Halt aber nicht die ganze Kartonsammlung. Nur ein, nur ein. Du bist so ein verdammter Psycho. Alter, schau das an, Mann. Du bist so ein Mongo. Ah, da komm ich mal, muss ich abputzen. Getraust dich barfuß reinzukicken? Getraust dich nicht? Niemals, niemals. Okay, hör auf. Weißt du übrigens, dass ich da Eperi gepflanzt habe, wo du jetzt den Scheiß da Ah, verbrennst? dort? Ja gut, da ist eh nur ungut gewachsen, sorry. Ja, wirklich. Verdammter Michi. Hey, was ist das für ein Scheiß? Super, oder?